Am heiligen Abend in London. Dem kann niemand widerstehen. Fröhlich tanzen wir den Freigenfall. Humbug. Die Kosten für die Tinte werden von Ihrem Gehalt abgezogen. Frohe Weihnachten, Mr. Scrooge. Ja, ja, süßer, die Glocken und so weiter. Ich habe arrangiert, dass drei Besucher noch vor dem Mordengrauen zu dir kommen. Oh, hallo. Du kannst die Vergangenheit nicht ändern, aber du kannst von ihr lernen. Bist du bereit, dein Leben jetzt zu leben in der Gegenwart? Das ist sehr viel angenehmer als das, was deine Vorgänger mir aufgezwungen haben. Was kommt als nächstes, mein Freund? Und jetzt zum triumphalen musikalischen Höhepunkt unserer Feier. Ich lieb Weihnachten, ich lieb Weihnachten. Es ist ein schlankes Weihnachten, aber wir haben einander und die Kinder. Es gibt nur ein Problem. Ich weiß nicht, ob ich die Gans mit der Füllung füllen soll oder die Füllung mit der Gans. Habe ich mein Leben zu ändern etwa als einziger die Macht? Und auch das Leben der anderen? Liebe und Lachen, zwei Dinge, die mir freundlich blauen. Der Vergangenheit entkommst du nicht. Sieh bloß nicht hin! Nichts davon kann real sein. Hier! Hat sich das real angefühlt?